Große Jessica, du musst mir helfen. Bitte. Oh, was ist los, Kleine? Du brauchst meine Hilfe? Ich wollte fragen, ob du mir bei einem Lied hilfst, damit ich mein Schlafenszeitritual hinkriege. Natürlich kann ich dir helfen. Aber eins vorweg, meine Lieder sind gigantisch! Okay, Kleine Jessica, es ist Zeit, sich Bett fertig zu machen. Haha! Und das machen wir richtig. Mach dir keine Sorgen, Kleinen. Dieser Song hilft uns dabei. Bist du bereit? Los geht's! Haube auf, so wie ne Zahnbürste im Mund. Zuletzt noch schnell Pipi. Ich sag's aus gutem Grund, sing dran an Haube putzen. Spülen, Haube putzen. Spülen, Haube putzen. Spülen, Haube putzen. Spülen, Haube putzen. Spülen! Leg los mit dem Ritual, sing das Lied, dann erinnerst du dich jedes Mal. So leicht wie ein, zwei, drei, ja? Ja, so schaff ich das. Hurra! Haube auf für vorm schönes Haar? Ja, klar. Zahnbürste, hast du schon da? Ja, ich hab sie. Schnell noch mal Pipi zur Sicherheit. Sing es auf deiner Art, sei bereit! Haube putzen, spülen. Haube putzen, spülen. Ja! Ich glaub, ich hab es jetzt. Lass mich mal probieren. Haube auf, so wie ne Zahnbürste im Mund. Du hast es! Schnell noch mal Pipi. Und jetzt alle! Das hat seinen Grund, ich denk dran. Haube putzen, spülen. Haube putzen, spülen. Haube putzen, spülen. Haube putzen, spülen. Haube auf, so wie ne Zahnbürste im Mund. Ich merk's mir allemal. Mein Schlafenszeitritual. Jessica, mein Schatz, was ist denn hier passiert? Mami, Bernhard, gute Nachricht. Ich hab mein Schlafenszeitritual gemacht. Und ich hab nicht einen einzigen Schritt vergessen. Yeah! Ich wusste, dass du es schaffst. Das ist toll, Miss Jessica. Aber du solltest vielleicht noch ein bisschen aufräumen. Und zwar sofort. Oh. Ups.